im Großstadtdschungel. Heute zeigen wir euch, wie ihr bunte Stöcker macht. Zuerst nehmt ihr euch einen Stock, den ihr selber sammeln müsst, dann zehn Perlen, vier Federn und ein bisschen Wolle. Zuerst fangt ihr an, eure Wolle in den Stock zu zählen. Zwischendurch könnt ihr immer mal wieder Perlen an den Stock nehmen. Dazu braucht ihr nur ein bisschen Klebe. Danach könnt ihr die Federn auch mit Klebe ankleben. Im Großstadtdschungel. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.